Wir sind hier in der Nordeifel, in der Nähe von Nettersheim, in einer alten Tempelstätte. Die ist schon über 2000 Jahre alt und stammt noch aus keltischen Zeiten. Und hier wurden Matronen, wurden Opfer gebracht und wurden geweiht und geheiligt. Und das, dachte ich, ist ein perfekter Ort, um eine alte keltische Weise zu präsentieren. Ein altes Stück aus Schottland, das heißt Black is the color of my true love's hair. Und dieses Stück ist mehrere hundert Jahre um die Welt gereist. Und wie es so ist, mal kam eine Zeile dazu, mal kam eine Variation von der Melodie. Und irgendwann in den 60er Jahren hat ein Singer-Songwriter aus Texas, John Jacob Niles, hat eben eine dieser ihm dann bekannten Melodien aufgeschrieben. Und die ist natürlich dann durch diese Notation sehr populär geworden. Und zurückgereist nach Italien. Und da hat sie aufgegriffen der Komponist Luciano Berio. Er hat einen Volksliederzyklus zusammengestellt, Volkslieder neu instrumentiert und beginnt eben diesen Zyklus mit diesem keltischen Stück Black is the color of my true love's hair. Er hat es instrumentiert für Harfe, Bratsche, Cello und Gesang und ich bin dann wieder hingegangen und habe es weiter reduziert. Black is the color of my true love's hair.